Guten Tag, meine Freunde. Ich gebe heute ein Rezept. Sehr besonderes Rezept ist das. Ja, also Pasta mit Gemüse und Sojasauce. So, ich habe jetzt in der Pfanne habe ich Öl ein bisschen und Lauch habe ich, frische Lauch und eine Teelöffel so die Knoblauchmark habe ich reingetan und einrühren. So circa 1 Minute, 1,5 Minuten kann sie jetzt so anschwitzen lassen. So, dann geben Sie bitte die, also grüne Erbsen. Ja, circa so 70 bis 100 Gramm. Dann frische Bohne, also Brechbohne, also der frisch, nicht, also ich habe jetzt hier gefroren, aber wenn Sie frisch haben, kann sie ein bisschen also weich kochen und ist besser. Also Brechbohne, also auch so circa 70 bis 100 Gramm. Und ein bisschen also anschwitzen lassen. So, dann eine Paprika, Schoten. Die Paprika kann sie so auch circa so gleiches Menge, so 70 bis 100 Gramm. So, dann, also die Gemüse brauchen Sie nicht so weich kochen, sondern ein bisschen, also so 1-2 Minuten in Gesamtzeit nehmen und so ein bisschen, also die Gemüse, also so hart bleiben, also nicht so weich kochen. Ja. Geben Sie Mais dazu, so circa 50 Gramm. Andere Seite kann sie jetzt Sparelli, so Nudeln, so geringte Nudel ist das, ne? So, die kann sie weich kochen, also vorbereiten, also, ne? Also, so. Und dann geben sie ein bisschen Gewürze, da habe ich jetzt Korianderpuder, so halbe Teelöffel, so, dann habe ich ein bisschen Paprika, Flocken habe ich genommen, also die kann sie Paprikapulver nehmen. So, dann habe ich die Sojasauce, gucken Sie mal. Die Sojasauce, circa so 100 Milliliter kann sie jetzt nehmen. Ja. Und ein bisschen, also Mischung einrühren. So, dann ist ja die Tomatenpüree, sagen wir jetzt die Tomaten so 200 Gramm so, aber kann sie jetzt ein bisschen kleiner also machen, ist besser, also
so die, sagen wir, in der Grandmaschine ein bisschen, also Mischung, kleine, also machen ist besser. So, wenn Sie jetzt die Nudel ein bisschen scharf haben, dann kann Sie jetzt ein bisschen, also Pepperoni, Chili, also sagen wir, also wenn Sie wirklich also scharf wollen, kann Sie jetzt also grüne Chili bisschen 1, 2 Stück reintun. Ja. So. Geben Sie jetzt die Nudeln dazu. So, dann mischen Sie jetzt, ist ja bald fertig. Also probieren Sie ein bisschen, wenn die jetzt Salz wenig ist, da kann Sie ein bisschen Salz auch reintun. So, ist ja fertig. Ist ja wirklich sehr, sehr gutes, also Rezept ist das, also sehr schönes. Also ist Art wie chinesische Art ist das, aber das ist ja jetzt so Mischung ist das. So ist sehr schön. Also probieren Sie bitte, also ist ein sehr gutes, also wirklich bei mir ist er sehr, sehr gut. Also wenn wirklich also bei Ihnen gefällt, dann abonnieren Sie meine Sender, kostenlos. Schreiben Sie einen Kommentar und teilen Sie weiter mit Ihren Freunden. Und bleiben Sie bitte gesund und bis nächste Mal. Auf Wiedersehen.